Allnächtlich im Traume sehe ich dich und sehe dich freundlich, freundlich grüßen und laut aufweinend stürze ich mich zu deinen süßen Füßen. Du siehst mich an, fehmutiglich und schüttelst, schüttelst das blonde Krüppchen, aus deinen Augen schleichen sich die Perlen trännen Trüppchen. Du sagst mir heimlich ein leises Wort und gibst mir den Strauß, den Strauß von Zyprösen. Ich wache auf und der Strauß ist fort und fort hab ich vergessen.